Der Hund im Hasenstall. Das ist voll unnötig. Und der Puschel! Ja, Blümchen ist gerade gegen diesen Stein gelaufen, weil Benni einfach nur spielen wollte, aber sie so Angst bekommen hatte, dass sie gegen... Warte, da hinten. Irgendwo ist sie... Ah ja, man sieht sie ja. Sie haben jetzt einen Namen! Das da ist Pudding. Das ist Koffee. Das müsst ihr ja schon lange. Das ist... Smoothie! Smoothie? Äh... Schuh! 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 Das ist... Überlegen! Pepper! Das ist Salt! Und... Hab ich dir schon gesagt? Ah, nee! Nutella! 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 Ich mag Nutella! Ja, und da drüben hinten ist noch... Ja, da ist Pudding. Das Pudding ist drüber gegangen. Da hinten ist Koala! Das wisst ihr ja noch! Verstehen sich mit den Hasen! Ja, die Wunde verstehen sich voll mit den Hasen! Voll! Und er frisst die ganze Zeit Scheiße! Benni! Mach hoch! Mach mal hoch! Mach mal hoch! Mach mal hoch! Und hier! Mein Pflinzchen, komm mal raus! Du sitzt und hast du dir wehgetan... What the fuck?! Keiner! What the fuck?! What the... What the fuck?! Nom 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 Hase. Das ist Nom Hase. Das ist Nom Hase. Yeah, Nom Nom Nom. Nom. Nom Nom. Nom Nom. Okay, ist falsch. Was macht Peter? Äh, die sind am Zeugen. Ja. Nom. Nom Nom. Ja, klar. Nom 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 Nom. Wir sehen zwar nicht den Zeuschen, aber egal. Ah, er macht nicht mehr Nom Nom. Nom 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 Nom. Putz, putz, putz. Nom Nom. Nom Nom. Mein Gott, man zieht den in deinen Arsch. Ja. Hallo. Hallo. Ja. Was ist das da? Da haben wir Oreo mit Schnappohren. Hallo, du Gerd. Nom Nom Nom. Oh mein Gott, ist das niedlich. Nom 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 Nom. Oh mein Gott. Nom Nom. Jetzt geh dich um. Baby, komm mal. Guck mal. Oh nein. Ist scheiße. Nee, du. Ja, ich muss nicht mehr von mir fließen. Nee. Irgendjemand. Wie du ausziehst. Du bist voll Kamerageil. Was macht der Hase hinten dran? Benni. Benni. Mach Peng. Oh, die Aske ist gerade schlecht, aber egal. Buff. Benni. Lass den Hasen nur sogar mehr fliegen. Eh. Hund. Hey. Hey, hey. Bommit. Bommit? Haare von Jasmin. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich hoffe, man sah dich jetzt gerade nicht, aber egal. Ist mir egal eigentlich. Ist es dir egal? Ja. Mir nicht. Wieso? Sieht doch nicht so lang. Lang? Es ist ein Regenbogen gewesen. Hallo? Regenbogenpower, Benni. Benni, sagt was dazu. Wuff. Wun. Benni. Benni hört mir auf Mama. Benni. Voll. Ich merke es. Benni. Na. Benni hört nicht. Benni. Hey, Arschkeks. Benni. Wuff. So liebevoll hier. Benni, wuff. Hallo. Ich geb dir auch Scheiße zu fressen. Komm, wir gehen mal zu Koala. Ähm. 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 Schau ein Bett auf. Ey, wie ist der denn jetzt da reingekommen? Komm, komm, komm. Komm. Hä? Wo ist der Asen? Er ist unter dem Ding. Ja, da ist Müll. Das ist echt schön. Ich seh grad gar nichts. Der beißt dann. Keine Sorge, die kannst du holen. Nein, der geht zurück. Das ist ein Gummistiefel. Ach echt? Die hab ich eigentlich immer an. Aber. Ich bin der Meinung, dass diese Blume, die wieder leben wird, wenn sie hier im Trägen steht. Obwohl, egal. Sie ist aus London. Ja, ich war mal in London. Das ist supergeil. Da ist ein Hund. Wuff. Benni. Wuff. Wuff. Du musst in einen Salon. Nee. Junge. Oh. Ich hab Ball. Benni. Ey. Erst. Sie hasst mich. Oh. Es läuft vor mir weg. Das hasst dich nicht. Ich kann einfach nur bleiben. Ah. Warte. Ey. Jetzt hast du es. So knuffig. Okay. Dann gibt es nichts. Bleib mal hin. Und mein. Ich glaube, ich halte das eben falsch. Oder auch nicht. Häng. Häng. Und. Hopp. Ah. Knuffiges Kies. Hör wieder runter. Benni. Okay. Und Ball geben. Oh, ihr hasst es. Benni. Wow. Nein. Hasst es wichtiger. Er hat einen Arig. Benni. Ey, du Hund. Wuff. Ey, das Koala. Was machst du da? Ja, ich hab mich gerade erschrocken. Aber egal. Benni. Benni, komm her. Benni, wuff. Wuff. Nein. Komm, einmal krieg ich es noch hin. Benni. Wuff. Benni, sitz. Benni. Komm, hör auf, Mama. Benni. Ey, wo ist Koala? Ich hatte dich, du Hund. In sein Häuschen. Geh mal wieder in ein Häuschen. Das knippige Fische. Benni. Wuff. Benni. Das ist nicht geil. Wuff. Wuuuuh. Benni. Noch einmal kriegst du es. Wuff. Fein. Das hab ich jetzt gerade nicht gefilmt. Das ist so unnötig. Unnotisch. Ja, das war's doch auch schon nochmal, ne? Das war eine Nacktschnecke. Und wie sagt euch jetzt, happy birthday und tschüss. Happy birthday. To you. Yeah.